Wie herrlich leuchtet mir die Natur, wie glänzt die Sonne, wie lacht die Flur! Es dringen Blüten aus jedem Zweig, um tausend Stimmen aus dem Gestrauch, und Freudenwohner aus jeder Brust, o Erd, o Sonne, o Glück, o Lust, o Lieb, o Lieber, so golden schön, wie morgen Wolken auf jenen Hörn. Du segnest herrlich das frische Feld, im Blütendampfer die wolle Welt, O Mädchen, Mädchen, wie lieb ich dich, wie blickt dein Auge, wie liebst du mich? So liebt die Lercha Gesang und Luft, und morgen Blumen den Himmelsduft, wie ich dich liebe mit warmen Blut, die du mir Jugend und Freude und Mut zu neuen Liedern und Tänzen gibst, sei ewig glücklich, wie du mich liebst. Liedern und Tänzen gibst! Liedern und Tänzen gibst! Liedern und Tänzen gibst! Liedern und Tänzen gibst!